Aber Trunkenbold ist eigentlich ein schönes Wort. Das ist so liebevoll, so ein bisschen, ne? Und dann habe ich auch dem Trunkenbold ein paar Zeilen gewidmet. Trunkenbold. Der Trunkenbold, wie Gott ihn schuf, genießt ja keinen guten Ruf. Doch das ist ihm meist ziemlich wurscht. Er tut nur was gegen den Durst. Das macht ihn aus, den Trunkenbold. Er möchte trinken, und zwar bald. Doch ist er fast ein heilig Wicht, denn wer trinkt, der sündigt nicht. Ist nur ein wenig interessiert, vom Ehrgeiz selten provoziert. Er warnt vor den Vernunftgesichtern. Unheil, sagt er, kommt von Nüchtern. Auch deshalb leert er manchen Becher, lehnt lässig an der Bar der Zecher für den Frieden gegen Hass. Und das macht ihm sogar noch Spaß. Derlei wird gerne missverstanden als Müßiggang geißelns die Granden, als Lotterei, als asozial. Dem Trunkenbold ist das egal. Epilog. Auf seinem Grabstein wird man lesen, außer Tresen nichts gewesen.